Warum quietscht eine Bremse? Es gibt mehrere Faktoren. Die Bremse wurde zu heiß gebremst. Das heißt, die Oberflächen, Bremsscheibe und Bremsbelag sind hochglanzverdichtet. So lange aufeinander gerieben und geschliffen, bis diese beiden Materialien so heiß geworden sind und sich gegeneinander aufpoliert haben. Zweite Möglichkeit. Ihr benutzt Kettenspray so exorbitant viel, dass es der Speiche runtergeht, an der anderen Speiche wieder hochzieht und dann auf die Bremsscheibe kommt und dann halt einfach die Bremsscheibe verunreinigt ist oder durch den Sprühnebel des Kettensprays. Option 3. Bremsscheibenaufnahme am Rahmen oder an der Gabel sind nicht hundertprozentig gefräst, dementsprechend die Bremse nicht hundertprozentig ausgerichtet. In Kombination verschiedener Bremsenhersteller unheimlich picky oder ein sehr, sehr schwieriges, sensibles Thema. Folgt uns für mehr. Wollt ihr noch mehr wissen?